bin zum dritten Mal hier beim Slam und es lachen immer noch Leute darüber, dass ich das Mikrofon runterstellen muss. Das müssen wir ändern. Beim vierten Mal will ich nur noch ernste Gesichter haben. Ich habe zwei Texte mitgebracht und ich möchte mit einem anfangen, den ich noch sehr selten gelesen habe, den ich aber auch schon vor einigen Jahren geschrieben habe. Und er heißt: Wo die Liebe hinfällt, bleibt sie eben nicht einfach liegen. Du siehst aus wie eine Frau, die gerne Apfel isst, nicht nur, weil du das gerade tust. Du bist auch einfach so eine Apfelesstype mit deinen Wangen und der Nase. Du runzelst nicht die Stirn, wenn du auf dein Handy starrst. Du kräuselst nur so ein winziges bisschen die Nase. So eine bist du. Wenn du von dem Apfel abbeißt, dann knackt es und dann lächelst du, weil das alle hören und du nicht stören willst. Manchmal lachst du so ein bisschen verlegen. Das mag ich. Ich glaube, ich mag dich. Ich habe keine Ahnung, wer du bist, du Apfelmädchen, weil du nur in der Bahn sitzt, drei Sitze weg von mir. Ich habe keine Ahnung, wie du heißt und wo du herkommst oder hin willst. Ich habe keine Ahnung, wer dir schreibt oder was du nachts träumst, aber du bist die schönste Frau im ganzen Abteil und oh Himmel, was bin ich verliebt in dich. Du siehst aus wie eine Frau, die gerne Apfel isst, nicht nur, weil du das gerade tusst. Du bist auch einfach so eine Apfelesstype mit deinem Schal, ist der selbst gestrickt, du Schöne und die große Tasche. Ich frage mich, was du dabei hast und wo du herkommst und wo du hin willst und wie du heißt und was du träumst. Ich bin verliebt, oh Himmel, so verliebt. Zwei Stationen später steigst du aus und übermorgen denke ich das letzte Mal an dich. Ich verlieb mich jeden Tag viermal. In die Frau in der Bahn und den Mann an der Kasse. In den Fremden, der vorbeigeht und den einen, der mich ansieht. Ich verlieb mich in eine Geste, einen Blick und ein dann sehen wir uns später, das nicht mir gilt. Du siehst aus wie ein Mann, der Tim heißen könnte. Nicht nur, weil der Mann neben dir dich so nennt, du bist doch einfach so ein Tim-Typ. So einer, der vielleicht manchmal ein bisschen zu laut lacht und für manche Sachen ein bisschen zu viel Zeit braucht mit dieser Mütze und deinen Händen in der Tasche. Du schaust so ernst und ich weiß gar nicht warum, aber du, Tim, mach dir doch mal weniger Gedanken. Du siehst so aus wie ein Mann, der Tim heißen könnte, nicht nur, weil der Mann neben dir dich so nennt. Du bist doch einfach so ein Tim-Typ. Ich glaube, du bist jemand, der sich merkt, ob man Kaffee oder Tee trinkt. Ich weiß das nicht. Du bist nur gerade kurz an mir vorbeigegangen mit deinem Kumpel oder Bruder oder Kollegen oder Partner. Ich glaube das nur, aber ganz kurz, nur einen Moment, wäre ich dir gerne hinterhergegangen, nur um Hallo zu sagen und dann Namen tauschen, dann hätte ich das ja vielleicht rausgefunden. Ich trinke übrigens Kaffee, schwarz. Merkst du dir da? Ich würde mir das merken, Tim. Ich verlieb mich jeden Tag viermal. In die Frau in der Bahn und den Mann an der Kasse, in den Fremden, der vorbeigeht und den einen, der mich ansieht, in ein gesprochenes Wort, in ein Telefon, in einen Handschlag beim Vorstellen oder eine Situation, in der ich und ein anderer plötzlich gleichzeitig lachen. Und du siehst aus wie jemand, der die gleiche Musik hören könnte wie ich. Nicht nur, weil du ein T-Shirt meiner Lieblingsband trägst, sondern auch, weil du aussiehst wie einer, der mir auch auf ihrem Konzert auffallen könnte und nicht nur an der Supermarktkasse hinter mir in der Schlange beim Einkaufen. Du siehst sowieso so aus, als könnten wir viel gemeinsam haben. Vielleicht mögen wir die gleichen Bücher und lachen über die gleichen Witze. Vielleicht sollte ich dir einen erzählen, damit ich das weiß. Hey, schöner Unbekannter, hey, du da hinten, was ist rot und schlecht für die Zähne? Weißt du das? Es ist ein Backstein. Findest du das witzig, ja? Das dachte ich mir. Ich habe mich nämlich gerade ziemlich verguckt in dich und dachte, wenn du schon ein T-Shirt meiner Lieblingsband trägst, dann könnten wir bestimmt noch mehr gemeinsam haben, den miesen Humor zum Beispiel. Wir sollten uns kennenlernen. Ich finde dich super, schöner Unbekannter, wirklich total. Aber stattdessen sage ich doch wieder nichts. Ich verlieb mich jeden Tag viermal. In die Frau in der Bahn und den Mann an der Kasse. In den Fremden, der vorbeigeht und den einen, der mich ansieht. Ich verlieb mich in eine Geste, ein gesprochenes Wort, in ein Telefon, in einen Handschlag beim Vorstellen oder eine Situation, in der ich und ein anderer uns nur ganz kurz ansehen. Ich verlieb mich in den Mann mit den Büchern und in das Mädchen, das noch tanzt, in ein paar traurige Augen und den Menschen im Seminar. Morgen ist es der Mann in dem Auto, die Frau an der Treppe, vielleicht manchmal in mich oder den Mann hinterm Tresen. Ich verlieb mich jeden Tag viermal, mal für einen Moment oder für 5 Minuten, für 8 lange Tage oder einen einseitigen Blick. Ich verlieb mich ständig unbeständig, ich verlieb mich jeden Tag viermal, so beliebig und aus Zufall. Ich verlieb mich in dich und in ihn und in sie da hinten und immer wieder in dich und in dich und in dich. Danke.